Schönen guten Morgen. Wir sind heute ziemlich früh aufgestanden und auch schon ziemlich früh los. Wir sind jetzt einige Stunden aus Chiang Mai rausgefahren, denn heute sind wir an einem ganz besonderen Ort. Wir sind im Elephant Nature Park. Der wird geleitet von einer Organisation, die sich hauptsächlich durch Spenden und Hilfe von Freiwilligen finanziert. Die haben hier über 70 Elefanten. Und die wurden aus Gefangenschaft und Folter befreit. Hier haben wir eine 60-jährige Dame, die leider blind ist. Und ja, die ist gerade zu Mittag schon. Wir sind hier mit einer kleinen Gruppe, mit einem Tourguide, der uns so ein bisschen was zu den Elefanten noch erzählt. Banana, Banana. Oha. Boah! You guess. 50 Kilo? 50 kilo. Over than that. 80 Kilo? More. 100 Kilo? More. 150? More. How much more? 10% of them body weight a day they eating. Okay. The female of elephant their body weight about 2,000 kilogram. 200 kilos Yeah. of food every day. This her name Sujai. Sujai she bride. That she buy complete in the both side. Now, if you want to know elephant young or elephant old, now the first look at the temple. She over than 60 years old. Now 60 years old. But you looking for her now. She just eat just the corn leaf. Just the corn leaf, not the corn tree. Also das Reservat ist ziemlich groß. Die haben hier einen ziemlich großen eigenen Bereich, wo die sich frei bewegen können drin. Und nicht nur die großen, sondern auch die ganz kleinen. Da müssen wir allerdings ein bisschen aufpassen. Wenn nämlich die Eltern mit den kleinen Elefanten kommen, dann sollte man nicht zu nah dabei sein, weil die natürlich beschützen wollen. Die Elefanten werden von dieser Organisation hier aufgekauft, also nicht gestohlen oder so, sondern ganz offiziell vom ehemaligen Besitzer abgekauft. Das ist relativ teuer, das geht bei 600.000 Baht los, was umgerechnet 15.000 Euro ist. Also das ist das Niedrigste, was man für einen Elefanten zahlen muss. Das kann bis zu einigen Millionen Baht halt auch gehen. Der Preis für einen Elefanten richtet sich nach seinem Alter, nach seinem Zustand, nach seiner Gesundheit. Oh, was denn? Das kleine Baby gehört denen nicht. Das gehört einem Besitzer. Aber es ist noch zu klein zum Reiten. Und es wird dann, wenn es groß ist, abgeholt und muss dann in Elephant-Shows mitgehen. Oder die kaufen das Baby für 2 Millionen Baht. Scheiße. Das sind 50.000. Ich finde das noch besonders schlimm. Ich meine, wenn Elefanten von Geburt an nicht hier sind, sondern woanders, ist es halt bitter. Aber gut, die versuchen natürlich so viel wie möglich schon zu kaufen. Ne? Aber wenn die dann einmal hier sind und dann wieder abzugeben, ist ja mega schlimm. Gerade am Posen. Das ist dann wohl der größte Elefant, den die hier haben. Passt gerade so unter das Dach. Sleepy. She is sleepy. Trunk? How much does she weigh? 4,500 kilograms. That's a big girl. No, biggest one, big girl. So, und hier hinter uns ist die Sonnencreme von den Elefanten. Die gehen manchmal hier in den Matsch rein und werfen sich den auf den Rücken. Das ist der natürliche Sonnenschutz dann. Bräuchten wir auch mal, ne?
Jeder Elefant hat immer einen Keeper und der folgt den Elefanten überall hin. Egal wo die hinrennen. Over than 3 months old, most of them fat. When our elephant sick, they do IV. Attack here of our elephant. Hurry up! Hurry up! Hurry! Dann gibt es natürlich auch die tragischeren Fälle. Die hat das vordere linke Bein gebrochen. Er sagte, man kann da jetzt nichts großartig dran machen. Die kriegt aber jeden Tag ihre Medizin. Kann das auch leicht belasten, aber sieht schon irgendwie schmerzhaft aus. Sie darf auch nicht so viel fressen wie die anderen Elefanten, damit sie ein gewisses Gewicht behält, dass sie das Vorderbein nicht so belastet. Nachts können die Elefanten hier in diesen Boxen schlafen und sich hinlegen. Familien bleiben dabei zusammen. Also hier gibt es jetzt Mittagessen und das wird rein vegetarisch serviert, weil wir essen jetzt, was Elefanten essen. Das Tolle ist, man muss jetzt nicht mehr gucken oder nachfragen, was da drin ist. Das sieht alles so gut aus. Alles vegan und vegetarisch, deshalb einmal alles genommen. Du hast da eigentlich nur eine Knoblauchzehe. Und hier ist der Bananenvorrat. Badende Elefanten. Das ist eine Familie. Big boom. Oh, da ist was. Also hier ist auch relativ viel los, wie man sehen kann. Aber das ist überhaupt nicht schlimm, weil jedes Eintrittsgeld, was hier gezahlt wird, direkt für den Park auch eingesetzt wird und für die Nahrung der Tiere, für die Versorgung der Tiere und so weiter. Deshalb ist es jetzt überhaupt nicht schlimm, dass es hier so voll ist. Das Wetter ist hier auch gut und alle halten auch genügend Abstand. Niemand ist hier irgendwie dreist oder so und lässt den Elefanten den Freiraum. That's elephant. Phá mày, our first elephant that was born in the park about 3 months. She's a schlägt sich schon selber durch. Und zurück geht's. Baby geholt mit allen. Vor allen Dingen, dass auch wirklich alle Elefanten zurückgehen und das Baby holen. Und dann gehen wieder alle essen. Da hinten ist ein Riesenhaufen Elefantenscheiße, was die da immer zusammenkarren. Aber unser Guide hat mir gerade gesagt, die benutzen das selber gar nicht, die verschenken das an die Local People hier und die wiederum unterstützen den Park dann, indem sie Sachen anpflanzen und denen jetzt zur Verfügung stellen. Also es ist eigentlich ein cooles Miteinander. Wie fühlt sich das an? Grau und faltig. Ein bisschen labbrig auch, ne? 83 Jahre alt. Okay, jetzt geht's zum Fluss. Ja, Ja, wir haben schon eine ganze Kiste voll Obst dabei.
Und die ist scheiße schwer. Es wird gebadet. Sag mal. Dahinter stehen welche. Den Popo nicht vergessen. Komm mal her. Oha, ist das nicht cool? Ich wollte schon Bananenwaschen sagen. Elefantenwaschen. Bananenwaschen. Macht mega Spaß. Ja. Ich bin auch ein Tanzwasser. Macht mehr Spaß, als ich selber duschen. So beautiful. Also die meisten Geschichten der Tiere hier sind natürlich traurige Geschichten. Der, den wir jetzt hier gerade baden, der ist auf beiden Augen blind. Also ein Auge wurde von einem Zuchthaken erwischt, von ihrem damaligen Besitzer, um sie zu züchtigen. Und das andere Auge ist wohl durch irgendwie ein Seil, was auf Spannung war, dann auch getroffen worden. Jetzt ist sie halt auf beiden Augen blind. Da habe ich gesagt, das sind halt nicht tolle Geschichten hier. Ne? Also ich glaube, jedes Tier hat irgendwie eine traurige Vorgeschichte. Aber umso schöner ist es einfach, dass sie jetzt in Frieden leben können. Ja, und so. einfach Elefanten sein dürfen. Ja. Wirst du auch gerne jetzt Elefant? Ja, jetzt schon. So nah kann man sonst Elefanten überhaupt nicht sein. Also näher geht gar nicht. So wunderschön. Kann man nur jedem empfehlen, der nach Chiang Mai fährt. Ist das Wasser oder eine Träne im Auge? Das ist Wasser. Wasser. Oder Schweiß, ich weiß nicht. Ja, weiß ich auch nicht. Bye Elephants! Ja, das war es jetzt leider schon. Haben wir gerade noch gebadet im Fluss und jetzt geht's schon zurück. Leider, leider. Wir haben uns natürlich im Vorfeld genau informiert, dass die hier auch artgerecht und sehr friedlich behandelt werden, dass hier nicht auf dem Rücken geritten wird oder die zu sonst irgendwas gezwungen werden. Also nach dem, was wir vorher sowieso schon wussten und was wir hier noch gelernt haben, können wir euch nur inständig bitten, wenn ihr Elefanten sehen wollt, geht bitte nur in solche Parks hier, weil ihr die damit aktiv unterstützt. Ja, die Parks brauchen die Spenden, die Elefanten kriegen dadurch einen neuen Lebensraum, können ihr Leben noch weiter gut leben, auch wenn es vorher schlecht war. Also das ist eine Auffangstation hier halt für die und unterstützt bitte nicht andere Sachen, weil kein Tier ist so geboren, dass es Kunststücke freiwillig aufführen möchte. Das passiert immer, das geht immer einher damit, dass der Wille vorher gebrochen wird und dass das Tier Wochen, Monate, jahrelange Qualen durchleben muss, damit sowas funktioniert. Deshalb, Es geht nur mit Gewalt, ja. nur mit Zwang würde man Tiere zu so etwas bringen können. Ja.